Ja, hallo, da ist Jens von Deep Connection und im heutigen Video geht es um die Ausstrahlung, die du bekommst, wenn du eine Frau ansprichst. Ich rede da von dieser Ausstrahlung, dass es für dich selbstverständlich wird, wenn du eine Frau ansprichst, dass sie positiv reagiert. Das ist Deep Connection, Single Coaching für Männer, und in diesen Videos geht es um alle Aspekte, damit du besser mit Frauen wirst. Wir haben gerade heute das Thema gehabt, wo ich und ein paar Kollegen unterwegs sind. Ein Kollege hat gefragt, der nicht so regelmäßig Frauen kennenlernt, hat gefragt, ja, wie tue ich sie am besten ansprechen? Was soll ich am besten sagen? Und das sind alles berechtigte Fragen, das sind auch ganz normale Fragen, wenn man sich das noch nicht so gewöhnt ist. Und ich kann nachher ein paar Tipps geben, aber schlussendlich ist das Thema eigentlich interessant, weil bei mir, ich, wo jetzt wieder sehr regelmäßig Frauen anspreche und kennenlerne, ich habe automatisch in mir eine andere Erwartung. Wenn ich auf eine Frau zugehe, ist es für mich zu 95% normal, dass sie irgendwie positiv reagiert. Das heisst, ich habe völlig eine andere Ausstrahlung auch. Wenn ich auf eine Frau zugehe, dann strahle ich aus, dass das für mich das Normalste ist, dass ich das mache. Das Härteste am Ganzen, wenn du dir das nicht gewöhnt bist, zum Frau ansprechen, ist durchbeissen. Wirklich Frau ansprechen, obwohl du es nicht gewöhnt bist, dann meistens nicht gut ankommen oder nicht wissen, was danach ist. Wirklich immer wieder an sich zweifeln und dann plötzlich klappt es wieder mal, überraschenderweise. Das Hin und Her ist, ich sage immer, es ist ein bisschen wie die Hölle. Aber das ist genau die Phase, wo du am meisten lernst, den Durchhaltewillen zu haben, die Beharrlichkeit. Und es ist in allen Bereichen im Leben ist es einfach, du kannst zum Beispiel anfangen Windsurfen, ich habe früher mal Windsurfen angefangen zu lernen. Und dann ist es einfach am Anfang normal, dass du Trockenübungen machst. Also zuerst fängst du sogar an und tust einfach die Lehrvideos anschauen. Du schaust, wie man zum Beispiel eine Wende macht oder was passiert, wenn man zu fest in den Wind hineinliegt. Und das ist vielleicht ein paar Minuten ist es interessant und nachher ist es einfach trockene Theorie. Du willst am liebsten rausgehen und das probieren, oder? Und dann machst du die Übungen auf dem Land. Das ist schon mal ein bisschen spannender. Du kannst dir schon mal vorstellen, wie es ist. Und dann machst du es und gehst raus und gehst 10-mal auf die Fresse, gehst ins Wasser und schiesst dich an. Und dann probierst du es vielleicht ein einziges Mal am Nachmittag, klappt es. Und das ist schon ein Referenzerlebnis, dass du es vielleicht wieder machst, vielleicht aber auch nicht. Es gibt auch die Leute, die nach dem ersten Mal schon aufgeben. Und das ist ein gutes Beispiel auch, eben mit der Frau kennenlernen. Es ist wirklich etwas vom Schwierigsten auf der Welt, wenn du nicht regelmäßig eine Frau kennenlernst und datest, dir das anzugewöhnen. Weil du willst ja auch, also ich und viele von meinen Freunden und von meinem Umkreis, die wollen die Freiheit haben, dass sie wirklich praktisch immer, wenn sie eine Frau sehen, im Alltag oder auch sonst in einer Bar, wenn sie sie können kennenlernen, wenn sie können, sie haben ja das Optische und sie wollen aber trotzdem wissen, wie ist sie so drauf. Was für ein Mensch ist, passt das von der Chemie auch. Und das Schlimmste, was passieren kann, ist, dass du einfach nie eine Frau ansprichst. Du siehst überall hübsche Frauen und sagst dir, ja, jetzt würde ich sie gerne ansprechen, machst es einfach nie. Und ich habe schon x-mal erlebt, dass ich eine hübsche Frau zum Beispiel angesprochen habe und ich habe gemerkt, das ist gar nichts für mich. Also nochmal für dich, wenn du anfängst mit dem, jetzt eine Frau ansprechen, kennenlernen, es ist so normal, dass du immer wieder mal einfach nicht weiterkommst oder dass einmal etwas klappt und dann die nächsten 5 Mal nicht und du fragst dich, warum. Aber das Krasse ist eben wirklich, wenn du dir das gewöhnt bist, wenn du das vielleicht jeden Tag oder jeden zweiten Tag mal machst, für, sagen wir, 2, 3 Wochen, dann wird es normal für dich, du machst es einfach. Du bissest durch, das ist ja auch die Energie, die es braucht, oder? Du willst sie erobern. Versuch einfach so, dir verinnerlichen, du mich erinnern, wenn du zum Beispiel Hobbys hast oder so, wo du sehr gerne machst, wenn du Sachen hast, die du erreicht hast, wo du stolz drauf bist, versuch die Gefühle dir raufzuholen und fühl dich möglichst stark, gut. So. Und dann geh mit dieser Einstellung zu einer Frau an und sprich sie so an. Und schau mal, wie der Unterschied ist. Nicht mehr Wunder. Probiert es aus, schreibt in den Kommentaren am besten rein, was ihr so erlebt habt. Und es wäre mega geil, wenn ihr könnt irgendwie einen Daumen rauf machen könnt oder ein Video teilen. Es wäre hure geil, wenn wir die Message mehr in der Schweiz können so rausbringen können, dass mehr Männer Frauen ansprechen, weil Frauen warten wirklich drauf. Ich habe heute auch wieder immer wieder Frauen gehabt, also angesprochen. Eine hat dann gesagt, es wird so wenig gemacht, dass sie angesprochen wird, obwohl sie einen Freund haben. Macht's. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.